Herr Jesu Christ, der wahres Licht, erleuchte die, die ich kennen nicht, und bringe sie zu deiner Herd, dass ihre Seele auch selig wird. Er fülle mit dem Gnadenschein, die in dir tun verführend sein, auch die nur heimlich ficht noch an, in ihrem Sinn ein falscher Wahn. Und was sich sonst verlaufen hat von dir, das suche du mit Grat, und ihr Verwohntgewissen heil, das sie am Himmel haben teil. Den Tauben öffne das Gehör, die Stummen richtig reden her, nicht bekennen wollen frei, was ihres Herzens Glaube sei. Erleuchte die, die da sind verblend, bring her, die sich von uns getrennt, versammle die, die zerstreut sind, mach Feste, die im Zweifel sind. So werden sie mit uns zugleich, auf Erden wie im Himmel reich, hier zeitlich und dort ewig nicht, für solche Gnade preisen dich.